Parnemannweg Beginn der Umleitung Start of Diversion Gösweinsteiner Gang Grimmelshausenstraße Ende der Umleitung End of Diversion Krampnitzer Weg, Selbitzer Straße Pottensteiner Weg Lanzendorfer Weg Pottensteiner Weg Krampnitzer Weg, Selbitzer Straße Benfei Weg Zingerle Weg Katzwanger Steig Gredinger Straße Schwabinger Weg Schallweg Alt Klado Diese Fahrt endet hier. Bitte alle aussteigen. This bus terminates here. All change please. Satisfie B Untertitelung des ZDF, 2020